Ja, hi zusammen und herzlich willkommen zu diesem Video. Ja, jetzt gibt es das komplette Set zu sehen an einem Stück, was wir von Thomas Phillips 2023 von Albert hatten. Wir fangen an natürlich jetzt erstmal mit der Tiger King, dann geht es weiter mit der Barbies Boy und zum Schluss seht ihr dann die Extreme Terror. Das Bild ist jetzt natürlich nicht so richtig prickelnd, wurde mit dem Handy in der Nacht aufgenommen. Wenn ich da reinzoome, ja, sieht es nicht so berauschend aus. Die Einzelbilder im Video sehen aber besser aus und ich wünsche euch viel Spaß mit diesem Video. Oder ist das schon Start?